gepennt ist. Sei leise, du wächst ihn vielleicht. Sei leise, schrei doch nicht so doll. Wo bist du? Warte. Wie süß kann man bitte schnarchen? Alter. Noah? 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 Hallo, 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 Noah? hallo. Noah? Ja. Digga. Ich glaube, Discord ist wieder gedDDoS worden. Wie er schnarcht! Digga. Nimmst du es auf? Ja. Wollen wir ihn rauskicken, damit er in Ruhe pennen kann? Nein. Hä, Digga, als ob wir so ehrenhaft sind. Ich will die noch ein bisschen. Dir vor, er fängt gleich im Schlaf an zu reden. Dann sagt er irgendwie so. Nein, Sasan, bitte nicht. Sasan. Sas. Wie der einfach eingepennt ist. Digga. Wie kann man denn einpennen, Alter, während man. Ach, Digga. Ich glaub, der schnarcht. Der hat sein Headset drauf. Wie kann man da Ja, ich weiß, Digga, der pennt mit Headset. Der Typ ist so geisteskrank geil. Das ist fast so ein Spaß, Alter. Lass ihn mal wecken. So ein Müdi. Nein, lass es noch ein bisschen genießen. Glaubst du, Digga, wir beeinflussen gerade seine Träume? Und alles, was du so sagen hast, das sieht er in seinen Traum. Stell mal vor, er steht so um 10, 9 Uhr auf, um morgen, glaube ich, es auszunutzen und sieht dann, dass er noch im Discord im Chat steht. Lass mal mit ihm Discord bleiben, bis er morgens aufwacht. Lass so lange durchmachen, bis er wach ist. Und dann sagen wir, moin, Also Mustafa. und gut geschlafen. Guten Morgen. Das wäre so King. Es wäre mies King. Oh, langsam wird mir heiß, Alter. Wollen wir den Film weitergucken? Ja. Warte, ich muss. Wo bist du? Schwarz, schnarcht er noch? Ist er kaputt? Mustafa, schnarch weiter. Schnarch. Sofort. Los. Sofort. Ist er aufgestanden? Mustafa, bist du wach? Musti? Wie kann Er man. tut nur so der Ehrenlose und ist die ganze Zeit wach. Kann man. Ich habe was kurz gehört. Warte. Ich habe ihn gerade ganz kurz irgendwie. Ja, irgendwas ich ist bei ihm gerade da war- gekommen. Nochmal. Ja, er hat gerade wieder geschnarcht. Ich muss mir kurz die Aufnahme.